was geht das ist gut bei dir ich bin ein bisschen unterwegs ich habe gerade so viele blümchen geraucht gut für die gesundheit gerücken ich auch ich auch sehr wenig geld sehr wenig geld ich bin die joker meister ich bin die marcella wer seid ihr ich bin heute jungs so geht das nicht genau so geht das schön den arsch wackeln ich schweb nennt mich die note upsala meine tüten upsala meine tüten laufen runter upsala ich bin die michelle heute zu vergeben ruf die nummer 098 fick dich an und heizt und wie verdammt die auf die 99 achten heute zu vergeben So, Ladies. Willkommen auf dem Wachs. Ja, mir auch. Aber durch die ganze Tanzen. Upsala. Oh, da hängt was raus. Mit meinem halben Kopf. Das weiß keiner noch sehr. Aber Jungs, ich geh jetzt wirklich dir jetzt durch. Okay, hau rein, mach dir einen schönen. Jo, gute Nacht. Gute Nacht. Wir haben uns morgen, ne? Ja, gute Nacht, Hermanos. Gute Nacht, Mano. Nein, ich hab keiner gesehen oder so. Das glaub ich dir. Wie viel mit dir? Bruder, du hast den Buch auch gewünscht, oder so? Ich glaub, jetzt sind die Kinder über Absatz und Urges Vater. Na, na. Also, ich hab genug für sich gesammelt. Ah, ne, sind Coca-Cola-Dosen. Tut mir leid. Sind die weißen Kisten. Upsala. Aber weißt du, amigo, was noch besser ist, als grillen auf Auto im Auto grillen? Also, mein Bester. Alter, müsst ihr halt nicht die Tiefen kommen? Oh, Herr Manos, ich hab 800.000 für den Helikopter ausgegeben. Das war ein Schmerz. Ufff, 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 ja. Ich hab zwei Ohren, ich hab 200.000 im Boot aufgeben, was scheiße ist und fliegen kann. Und er hat ihn wegpackt und auf einmal schlafen geht. Sehr misst ihr hier sind Fahrzeuge. Der Tempomat hätte man beim Bootverein gelaufen. Du brauchst hier kein Tempomat, hier sind keine Brützer. Tankstellen sind in der Trabbe. Ja, genau. Aber keine Benzinpreise. Keine Benzinpreise. Wir brauchen uns keine Sorgen zu machen. Warum hast du Pfirsiche auf dem Kopf? Ich bin aus Indien eigentlich. Die Pfirsiche sind wie die Autos. Ich weiß nicht, ich habe gedacht, man kann mit Drogen mehr erfüllen. Ja, aber, aber gesund ist das besser. Wir in der Kunstschule. Äpfel zählen. Ich mag gar nichts. Ich bin gerade hier am Bearbeiten, siehst du doch. Nein, ich mach gar nichts. Lack, guck mal, halt deine Fresse. Ich habe so viele Westen bei mir drin. Guck dir sie an, wie viele Westen ich habe. Bist du ein Discounter? Ich fasse ein Discounter. Lack, ich bin Bulle. Aber, äh, der Audi ist eigentlich ziemlich langsam, oder? Was sagst du, Hermanos? Ich habe der Audi, langsam ist. Ah, der Audi, den geht schon. Ich habe den Schritt. Jetzt im Moment. Ich glaube, fast 200. Ich habe ein bisschen Panzerung reingemacht, ein bisschen Motor verbessert. Aber ich werde mir jetzt, ähm, wenn ich hier weggehe mit einem 40 und voll 1000 Euro, dann werde ich mein schönes Auto kaufen. Amigo, lutsch meine Eier. Was geht? Wer sind sie denn? Mua. Hermannos, Hermannos, geht's gut. Ah, ja, so viele, so viele von dieser Verpackung geraucht, die du hergebracht hast. Oh. Ups. Ups, oh, da war das Auto zu nah. Was, was mache ich denn da? Oh, ich kann schweben. Ich kann schweben, Baby. Guck es dir an. Oh, ich kann schweben. Ey, du nicht. Na, kannst du schweben? Ich glaube nicht. Oh, oh, ja. Amigo, gefällt dir? Nein, ich bin zu deinem Bruder gegangen und der Mann hat mich schön gemassiert und seitdem bin ich schwul geworden. Oh, nein, nein, nein. Das geht gar nicht. Musst du mal mit ihnen reden. Ich bin verstört. Ich bin verstört. Statt. Der ist nie verstört. Ey, nicht so. Ja. Sehr. So. Jetzt tanz mal ein bisschen. Aram, sam, sam. Aram, sam, sam. Glö, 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 glö. Aram, ich. Ach, das war's. Glö, glö. Keine Ahnung. Aram, sam, sam. Oh. Wie losse ich meine Eier? Oh, ja. Oh, yeah. Ups, hallo. Oh, da habe ich mich leider gebückt. Ich bin die Twitch-Streamerin. Wie? Für jeden Sub schreibe ich einen Namen auf meine Brust. Auf Hussein Chaps tätowiere ich Euren Namen. Oh, let's go. Gut, ich meine Ahier. Ich glaube, das hat sich erstmal... Nee, nicht mit Mafia Ruf. So. Ah, ja. Ah, wie viele Penisse habe ich? Eins, zwei, drei, vier. Ich bin clean, Motherfucker.